So, hallo, das ist die Ergänzung zum letzten Video, wo ich gesagt habe, der M114 Motor 250 hat einen Klepper im Ventiltrieb. Dann habe ich jetzt erst mit der einfachsten Lösung angefangen. Die Schlepphebel, die waren nicht wirklich eingelaufen, egal, erneuert, Druckstücke erneuert, die waren aber eingelaufen. Dann zusammenbaut, warm laufen lassen, wieder da das Geklepper. Also schlussendlich Kettentrieb runter, Antrieb runter. Dann habe ich schon im einbauten Zustand gemerkt, natürlich Schlepphebel aus, dass die Nockenwelle nur in der Lager drin liegt. Dann habe ich hinten gezogen, dann hat es da schon ein Spiel und vorne Kopf runter, wenn, dann macht man das komplett gleich. Nockenwelle, wie ich erwähnt habe, glaube ich im anderen Video, die hat man mal erneuert, andere Werkstatt, wie gesagt, die Nocken haben gar nichts, sie sehen aus wie neu. Nur haben sie wahrscheinlich das alte Lagerböck genommen oder ich weiß nicht, was sie gemacht haben. Die Ölversorgung ist gewährleistet, das habe ich ja schon vor längerem gemacht, das Ölrohr, alles toll, Öldruck kommt da von vorne bis hinten, schmiert. Da hat es vorher schon irgendwelche Unklarheiten gegeben. Jetzt demonstriere ich das mal, wie viel Spiel das hat, so um die 2 Zehntel. Ich habe es noch gar nicht gescheit ausmessen, aber da brauche ich nicht viel messen. Den Lagerbock festhalten und vertikal, da, so viel Spiel hat das Ding. Merkt man einbauen natürlich nicht, weil wie gesagt der Kettentrieb vorne ist spannt und ist ja alles festgezogen, dann kann ich das so gar nicht merken. Also das ist mit Sicherheit der Fehler, das dehnt sich aus, ist ein Riesenspiel hinten, dann fängt der Warm natürlich an zu kleppern. Wobei das nichts mit dem Ventil zu tun hat, der Kopf ist in Ordnung soweit. Dann mache ich das Ventil raus, neue Schaftdichtungen rein, mit der Hand einschleifende Ventil, das sieht wirklich gut aus, auch Zylinder im Auto drin sehen gut aus. Und die Feder, das habe ich glaube letztes Mal auch angesprochen, ganz wichtig, die hat gefehlt, die haben sie vergessen reinzumachen, Spannrad. Jetzt kann sie natürlich das Kettenrad oder das Spannrad vertikal, horizontal verschieben und kann auch zum Kettenverschleiß führen. Also Pfusch auf dem Bau, hat man bei uns gesagt, das wird auch gemacht, das Ding bestellt, Schaftdichtungen, neue Kopfdichtung, es gibt ja alles kein Problem. Jetzt brauche ich die Nockenwelle und die Lagerböcke. Also wie gesagt, wenn ein Symptom ist von Ventilklappern und man hat alles gewechselt, Ventilspiel stimmt, dann einfach die Lage überprüfen. Man sieht es natürlich nur ausbaut. Vorne als Beispiel, Moment, mach's mal runter. Da, wie die eingelaufen ist, man hört es. Mit dem Fingernagel drüber, also Wahnsinn. Auch hier, ich weiß nicht, ob man es in der Kamera sieht, komplett im Arsch. Gut, soweit zu dem M114 250, ja, Strich 8.